Als Schauspieler sind Sie sicher ein guter Lügner, kriege ich das öftern zu hören. Dem muss ich widersprechen. Ich bin ein sehr schlechter Lügner. Meine Emotionen stehen mir wie mit Leuchtschrift ins Gesicht geschrieben. Jedoch bin ich seit klein auf hervorragend im Behaupten, was mir im Spiel sehr entgegenkommt. Mein Name ist Pascal Holzer. Ich bin buchbar über actorsandfaces.de